Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott! Guten Morgen miteinander und willkommen zu einem wunderschönen Sonntag, wo wir wieder mal finden. Wir fahren auf der Straße, auf der digitalen Straße. Also die anderen fahren und ich crashe in die Wand. Man kennt es nicht anders. Und wer fährt da mit mir? Natürlich zum einen der Maelo. Salut. Servus, ja, gerade fertig gegessen, es war köstlich gewesen. Und wer nicht so unanständig ist wie der Maelo und zu spät kommt, weil er noch etwas muss essen muss, das ist der Nilay. Genau, heute habe ich mal nichts gegessen vorher. Moin! Dann hoffen wir, dass du ein bisschen schwächere Nerven hast wegen dem und dann vielleicht einmal hinter mir wirst sein. Hätte ich absolut nichts Ja, dagegen. Mal schauen. Und wer wahrscheinlich auch nicht wird hinter mir sein, sondern immer vor mir, das ist der Sandronic. Guten Morgen. Salut zusammen. Wieso hast Ja, du mit dem Sandronic gut nur gegessen. positive Worte? Da gibt es nichts anderes außer positive Worte. Er ist halt nicht immer so oft da. Vielleicht, wenn ich nicht zu ihm bin, kommt er jedes Mal. Und das probiere ich beim nächsten Mal dann auch beim Elian aus, weil er ist wieder nicht da. Bin ich dann auch mal lieb zu ihm. Und am Schluss sind wir vielleicht mal irgendwann fünf Leute. Okay, dann werde ich zwar fünfte mit Sicherheit oder sechste, aber egal, das wäre richtig geil, wenn wir mal alle fünf zusammen wären. Und wenn ihr das auch so findet, Daumen nach oben zu dem Video, dann seht das der Elia. Und dann muss er einfach. Und was man auch muss, nach dem Video unten in die Videobeschreibung gehen und dann den Link anklicken, weil dort gibt es ein weiteres Mario Kart Rennen auf dem Zweitkanal von Maelo. Ich sage das jetzt, weil viele am Schluss schauen gar nicht den Schluss, obwohl am Schluss am meisten der grösste Scheiß geschnarrt wird und interessant ist. Ja! Ja, genau. Es gibt keine anderen Worte. Ich weiß nicht, kann ich was sagen. Also, gehen wir rein, wir starten. Fertig gelabert. Los, ab ins Rennen. Oh, ja. Shy Guy Dings. Nein. Schon nice. Ah, wer hat die scheiß Blue Map gewählt? Ich weiß nicht. Ja, nicht geil. Nein! Die grösste Hassmap wieder! Bisher ist es noch gegangen, aber jetzt ist eindeutig die Map, also die Strecke, die ist jetzt einfach ausgelutscht. Ey, und dann läuft er noch mein Gespräch weg. Perfektionieren, oder? Mann. Ey, wer ist da die ganze? Wieso hast du rot auf dem ersten Platz bekommen? Ist das Bug oder was? Nein! Hey, ich bin Vierte und dann kommt ein Nein, Roter du. auf mich und dann werde ich noch oben runtergeschwert, ein Wichser hat mich runtergeschupft. Oben runter! Hey, Das ein bisschen oben runtergekommen jetzt. Wie hat er mich jetzt überholt? Ich bekomme die Grünen ab! Noch nichts, Wie in Sandronic. Amsterdam. Weisst, komm ich einmal mal vor, gell? Direkt die rote Pfeil. Nein, jetzt kommt noch eine, oder? Nein. Schau, jetzt kannst du noch da reinfahren. Nein! Da So, kommt genau, wem klaue ich etwas? Wem habe ich etwas geklaut? Deine Mutter. Oh, der ist nice. Oh, gewesen. oh. Ja, nee, ey, hallo. Ey, der ist einfach aus dem Handgelenk rausgekommen. Ja, du machst auch noch viel mit dem Handgelenk, gell? Darum hast du so Übung mit dem. Ja, gute Videos zum Beispiel. Genau. Darum suchst du einen Cutter. Ja, und das sagt der Grisha Yeti immer, nachdem er gesteuert hat, gelenkt. Nein! Nein, wieso treffe ich ihn nicht? Komm jetzt aber. Nein. Das gibt's doch nicht, hey. Oh, Oh, jetzt! Hier, Jürg. Scheiß Donation, bring Ja, dann hau dir halt ab, dann hau ich dir halt ab, ich hau dir ab, ey, ich sag Nein, dir's. was? Sandronic! Nein, der Flug, nein, ich bin so... Nein, und ich fahre wieder in die Ohrenwände rein. Das ist so dämlich. Nein! Nein! Hey, aber immer da kurz vor dem Ziel kommt der scheiß Drecksblitz. Vierter Platz, vier stellt für Lifestyle, aber das ist nichts. Ja, Nein! das So, komm, jawohl, jawohl, der Zweite! So gut bin ich noch nie gewesen. Ich hasse es. So geil. Schön! Du Melo, du bist letzter im Fall. Hey, Schon, stimmt, Milo, du bist Letzte. Aber wir sind auch erst beim zweiten Rennen, da hat er noch genug Zeit zum Aufholen. Besonders wenn ich einen Fehlstart mache, das gibt's doch nicht da. Nein. Heilandsack, ey. Ich hab mich noch mit der Abkürzung überholt, hä? Ja, ich weiß nicht. Wo gibt's da eine Abkürzung? Wer war denn da gewesen? Ja, gell, wo geht's da Abkürzung? Gerade am Anfang dort, Ja, beim Schwanz von Yoshi, glaube ich, oder? Das ist Schwanz von Yoshi. Das ist gewesen. Mein Gott, ey. Hätte ich Titel nicht ist gesaved, Sandronic am Schwanz von Yoshi. Hä, wie weit vor bist du, Maelo? Ich weiß nicht. Nein! Ja, genau, und dann hat er noch Glück wegen dem Blitz. Hallo, was Glück? Ja, ich habe einen roten Panzer geschossen. Ah, nein, er ist Ah. nicht der Schwanz, das ist seine Hand. Aber wenn er schon geschossen hast, spielt so keine Rolle. Ja. Oh. Aha. Oh. Nein, was soll der Scheiß? Wunderschön. Hey, der blaue holt Ja, mir genau. gleich noch. Hey. Der kommt wieder ein Blau. Ein Big Blue kommt. Ich bin jetzt so weit hinten drin, hey, was soll der Scheiß? Nein! Nein! Das geht hure Drecks Scheißblitz, hey! Die hure Bots mit den Schießblitzen die ganze Zeit. Es ist so mühsam. Es stresst mich echt, wie weit vor der Meile wieder ist. Ja, ich bin gar nicht vor. Du bist gerade hinter mir, habe ich gerade gesehen im Rückspiegel. Ja, jetzt. Aber ich musste 10 Kilometer fahren, bis ich da war. Ey! Jü! Was ist das für ein frecher Sieg? Jetzt bin ich vier! Ich habe eine Abkürzung entdeckt und habe gedacht, jetzt nehme ich sie mal. Hey Mann, wieso kenne ich die nicht? Komm, Jürg, friss. Ja, komm, ey, zum Oh, Kotzen, merci. Milo. Du bist echt ein Arschloch. Oha. Ey, Nein! wieso Feuerbälle? Hey, hallo! Ja, mach ich Wer gerne. ist das? Das bin ich gewesen. Jetzt sind alle vor mir! Die zwei Bots! Ja, wo Hey, sind ich bin die? Hier, ey. fressen die Bombe! Nein! Ah, zuerst mal Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, ich bin der Erste! Ich bin der Erste! Ey, ich bin vier. Ich bin vier. Yes! Maelo, Ich höre den Jürg gar nicht. mehr. Maelo, wie wäre das mit geschenkten Subs? Gilt das noch? Gilt das Ich hab noch? nichts gesehen. Ich hab nichts gesehen heute. Siehst du, wenn er nichts sagt, Das ist schafft doch es Team wieder. gewesen, oder? Aber hey, gratuliere. Nee, danke schön. GG. Ich habe mal das Krönli. Krönli. Ich habe mal für kurze Zeit das Krönli. So geil. Ich bin richtig. Wie fühlst du dich? Brutal, hey, ihr müsst mein Lachen sehen. Also Freunde auf das Video. Hey, so grinst habe ich glaube schon lange nicht mehr in einem Video. Ja, aber hey, für das dritte Rennen, Donut-Ebene 3, passt doch, oder? Ist so ein bisschen alles schön passend. Mo, das ist eine gute Map fürs Driften. Oh, wieder ein Fehlstart. Schon wieder, hey. Wobei Ja, und der vorher. Typ ist Erster. Stell dir das Ja, mal vor. stell dir vor, ich habe vorher auch einen Fehlstart gehabt und bin Erster geworden. Eben, ja, das meine ich, ja. Das ist schon. Das ist eine Frechheit. Das zeigt, hey, wie gut ich in dieser Runde vorher war. Hey. Ja, und ich fresse Bananen natürlich. Nein, Auf veganen Lifestyle. Und ich bekomme eine Donation. Oh, Mario Kart hat mich nicht gegeben. Wirklich gar nicht. Ich bin mir, glaube auch ein bisschen mehr am Konzentrieren als sonst. Es wäre halt schon mal wichtig, um einfach ein bisschen ein gutes Rennen herzukriegen. Also ein komplett guter Grand Prix. So. Jetzt ist er um über alle Berge davon. Bist du hinter mir, Sandronic? Jawohl. Ah! Nein, Scheiße. Na, der hat sich gerade erledigt mit mir schlechten Fahrkünsten. Scheiße. Ja, ich bin auch gerade absolut die Rase rausgefahren. Ah, jetzt bin ich Oh, ich bin da hure einer. weit hinten. Scheiße. Ich sehe da vorne einen. Kannst du noch lachen, Maelo? hä? Nein, Maelo, ey. Hast du Feuerball geschossen? Ja, aber sicher doch. Hure Sieche. Nein, jetzt sind alle Nein! langsam schon Computer, hey, jetzt ist der nicht mehr gut. Hey. Nein, was soll das? So schmeckt mir das schon mal besser. Nein, hey. Hey Jungs, aber jetzt das ehrlich, gibt's doch seid ihr nicht. jetzt das Rennen? Ich wieso nicht? Ich bin nicht da. Hure Ich weit bin aber scheiß gescheit. Hure Ja, weit hinten, hey. Ich glaube es nicht. Also ich bin im Ziel. Was? Schön. GG's, Ja. ich auch. Ja, ich nicht. Ah, ich hab nichts Hey, gehabt zum nein, Attackieren. Ich hab hey, die nicht nein, attackieren. hey, 50, hey, vorerst, jetzt ein 50. Zuckersüßer Canyon. Ja, natürlich kommt die... Es kommt jedes Mal seine Map. Das erste und letzte Mal, wo du hier dabei bist, Mann. Ja, aber zuckersüßer Canyon, vielleicht gibt es ja einen zuckersüßen Abschluss für mich da und ich wäre da Zweite, Gesamtscore. Einfach vor dem Maelo, das wäre eine gute Sache. Ja, Und das jetzt ein wird kein guter Problem sein. Und jetzt ein guter Start, jawohl, perfekt. So, Oh, jawohl. Gut Start Haben wir die ins Strecke schon mal gehabt? Die Nee. sagt mir so nichts. Also, ich glaube, die haben wir noch nie gehabt. Nein, die haben Oh! Und ich fahre in den Nein, Zucker und ich rein. kriege jetzt kein Ding, ey, weil Sandronic mir die Drecksware wegnimmt. Ware. Das Ware wegnimmt. Auf Ja, es fällt mir nicht ein, die Auf blöden Amazon Fragezeichen, Würfel, Ködermann Dinger. gelehnt. Hey, und ich fahre so komisch Scheiße, wieso nur? Komm, verwütsch ihn. Verwütsch ihn, jawohl! Sehr schön. Ich kann dich zwar nicht können überholen, Nein. aber du bist jetzt näher an mir. Nein, jetzt ist der erste Platz, wo mir nicht mehr greift. Haff. Nicht mehr greifen. Das ist aber so ein richtig langer Arm. So. Jetzt muss da schön Ich kenne auf die Konzentration scheiß her. Strecke nicht. Das ist ein bisschen mühsam. Nein, ich fahre Komm genau jetzt, zwischen den Würfeln durch. So selten dämlich von mir. Ey, wieso bin ich so langsam? Ich fühle mich uhre langsam beim Fahren. Ja, ich habe 9 Stück, aber ich habe das Gefühl, ich fahre langsam. Hey, wie mit der Handbremse. Alles Ja. am Arsch. Ey, ich bekomme nur Scheiße von Items. Ey. Ist nicht in Griff weiter, oder was? Ja, absolut nicht. Hey. Nein, dann fahre ich noch in die Veni, hey, ich glaube es nicht. Hey. Und gleich bist du Wenn vor sie mir. Nein, das war's, es gibt 4 Platz, ich glaube es nicht. Nein, dann setzt Brina noch Bananen am Ende von der Nein! Kanone, das ist doch eine Frechheit. Hey. Hey, wieso musst du genau jetzt die scheiß Pflanze haben? Ja, hey, wer wächst, wenn die Banane nicht da gewesen wäre? Er kommt immer Rakete oder irgendetwas Gutes. Oder, ja Gott, das geht auch. Ach, Marc, du bist ja, also diese Runde bist du sehr hartnäckig. Ja, jetzt kommt wieder ein blauer. Ja, der ist von mir, den gönne ich dir. Nein, Den gönne wenn ich ich dir. jetzt mal einmal überholt. Nein! Nein, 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 nein. Also, das ist frech. Nein, jetzt werde ich da nein, überholt. nein, Hey. Ja, Nein, okay, nein, ich was sage fahre ich nicht, da für einen das ist Scheiß frech, ja, zusammen? das ist frech. Was fahre ich Das da ist für einen frech. Scheiß zusammen? Ich fahre den grössten Müll zusammen. Wir müssen das sehen, was für einen Scheiß Müll ich mache und werde noch Sechste. Nein. Nein, absolute Rotzrunde. Einmal ein Sieg und nachher nur noch Rotz von mir. Und zum Abschluss eine zuckersüße Runde. Gebt mir Ja, mal Zuckersüße. Nein, hey, das ist bitter. Alles andere süß. Das ist bitter. Jawohl, Hey. aber gleich noch auf dem zweiten Platz. Nein! Dritte, hey, wir müssen Scheiß noch nicht zusammen. Bronzepokal. Hey, ich Hey, bin wenigstens froh. teilen wir uns zusammen. Ich bin froh, hey, dass ein Pokal da ist und nicht das Arschloch, das einfach blöd rumklatscht. Ehrlich, da bin ich froh. Und ich hoffe, dass auch du jetzt auch fröhlich bist nach dem Video. Wenn das Fall ist, Daumen nach oben da lassen und natürlich abonnieren, damit auch nächste Woche noch fröhlicher wirst. Und für heute, um noch mehr Fröhlichkeit herzukriegen, wie am Anfang vom Video gesagt, geh aber in die Videobeschreibung, da findest du den Link zum Maelo im zweiten Kanal, denn dort fahren wir dann natürlich auch nochmal ein bisschen Mario Kart. Und somit sind wir am Schluss angekommen und das Schlusswort gehört natürlich jeweils wieder meiner Gäste. Hey, merci vielmals, dass ich heute dabei sein. Es war mir eine Ehre gewesen und es tut mir wirklich gut, wieder auf dem ersten Platz zu stehen. Liebe Grüße gehen raus. Kuss, schönen Abend, guten Morgen, hässlichen Mittag, keine Ahnung, was ich labere. Tschüss. Ich gönne es dir sehr, Jürg, dass du jetzt auf dem ersten Platz einmal hast können landen, aber ich hoffe, es sei nicht eine Once-in-a-Lifetime-Experience gewesen. Nein, das wird sich noch häufen, muss man schauen. Ich finde es schön, haben wir uns den dritten Platz können teilen. Sind wir alle auf dem Podest. Sehr schön. Sehr schön.